Ja und halli hallo hallöle, hier ist der Fresh Flix, jetzt mit neuem Mikrofon. Ja, ihr hört's hoffentlich doch, dass ich jetzt ein bisschen klarer, ein bisschen deutlicher bin. Ja gut, deutlich nicht, ich nuschel ab und zu mal. Passiert, in Hesse ist das normal. Ja, ich hab jetzt ein neues Mikro und das freut mich einfach sowas von. Ja, ich hab's zu meinem Geburtstag von meiner Freundin bekommen. Vielen Dank nochmal an sie. Ja, ich hab zwar noch nicht Geburtstag, aber bald. Und ohne Mikrofon anständiges kann ich nicht let's playen, weil es einfach nur grauenvoll ist. Ich mein, ihr habt's vielleicht gehört, wenn ihr Galadorf erfolgt. Da, äh, ne, wollen wir nicht drüber reden. Ja, noch ein kleiner Sicherheitshinweis. Also ich werde jetzt singen und ich nehme keine Haftung für jegliche Übelkeit oder Ohrenbluten oder sonstige Beschwerden. Ihr schaut das auf eigene Gefahr. Eltern haften für ihre Kinder. Und ich würde doch einfach mal sagen, beginn wir, achso, was wir singen ist Céline Dion, My Heart Will Go On. Ein schwieriges Lied. Ich spiel's jetzt nur auf Mittel, weil auf schwierig ist es doch sehr schwer. Ähm, ja. Ja, und einfach nur mal zum Austesten und zum Spaß haben, dachte ich mir, das mach ich jetzt, das passt. Das würde euch vielleicht nicht so sehr freuen. Wollen wir mal gucken. Ja, deswegen, achso, und vielleicht ein kleiner Hinweis. Ihr könnt mich gerne anschreiben, falls ihr irgendjemanden Talentierten sucht oder sowas. Ich beweise es euch jetzt, dass ich es kann. Vielleicht sehen wir uns demnächst bei den SDS oder bei Superstar oder keine Ahnung, wie die ganzen Dinge heißen. Naja, deswegen würde ich sagen, starten wir durch. Und My Heart Will Go On. Feiner Tipp, ich gehe noch zu Geburtstag. Und trete auf. Gegen Entgänge. Every night in my dreams, I see you, I feel you, that is how I know you, go on. Far across the distance and spaces between us, You have come to show you, go on. You have come to show you, go on. Near, far, wherever you are, I believe that that does go on. Oh, God. Oh, God. Once more, you open the door, and you are in the heart, and my heart will go on and on. Yeah. Yeah. Sexy motherfucker. Love can touch us one time, and last for a lifetime. I never let go till we're gone. Love was then I loved you, until time I hold you in my life, we'll always go on. Near, far, wherever you are, I will never let the hours go on. Once more you've opened the door And you'll hear my heart and My heart will go one and one Normally I don't sing with background, but... And my heart will go one and one We'll stay forever this way You will sing with my heart And my heart will go one and one M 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 Aber ich kann es wischen ins einlesen Ja 7530 Was sagt man dazu? Nailed it Damn Okay Okay, ja, ich bin ein Hitkünstler, natürlich bin ich das, ich weiß es ja schon, das braucht mir das Programm auch nicht sagen, aber ich glaube, ein zweiter, ah ne, hab sogar jetzt meinen Rekord geknackt, gut, ja, ich würde sagen, jetzt wo das neue Mikrofon eingestimmt ist und es weiß, worauf es sich eingelassen hat, würde ich sagen, fackeln wir nicht lange und fangen dann schon mal mit den Let's Plays an. Ich stelle dieses jetzt mal hoch, mal gucken, wie lange es oben bleibt, ob ich es denn lange oben lassen will, ich weiß, ich kann singen, ich habe sehr großes Potenzial, nein, okay, Spaß beiseite, ich kann vieles anderes besser, aber singen gehört auch dazu. Ja, nee, okay, dann würde ich sagen, das war es dann wohl mit dem Let's Play, Let's Special, würde ich sagen, vielleicht greife ich es nochmal auf, vielleicht auch nicht, mal gucken, ob ich denn noch lebende Zuschauer danach habe, wer weiß das schon, ob ich überhaupt noch Zuschauer danach habe, ja, deswegen würde ich sagen, ich verabschiede mich, euer Flex mit neuem Mikro. Bis zum nächsten Mal.